narrisch mauern. Da wird ja der Fisch in der Bratpfanne verrückt. Wenn die Narhalla mauern schon mal ins Schwimmen kommt, dann gleich bis ins Schwarze Meer. Dass da die Krabben die Tanzbeine schwingen, und die haben ziemlich viele davon, versteht sich von selbst. Dabei verstanden die Aktiven der Narrenzunft, sich nicht nur im Takte der Musik zu bewegen, sondern auch so manche Merkwürdigkeit der großen und kleinen Politik zurechtzurücken. Und außerdem wissen wir jetzt, Elva sind die besseren Barbies. Ja, um Gottes Willen. Aber eins muss ich sagen, ruhig ist doch, ruhig. Also, ja, ruhig ist doch schon. Aber das war ja kein Wunder. Mit dem Rathaus und mit dem Wirt, der Porsche gesund dazu hat. Ja, aber jetzt wird alles besser. Bist du zu den Mahner Fußballer gegangen? Aber die nehmen alle selber ein bisschen Luft raus. Wir sind die Könige der Ampel. Ich bin der Chef und das zwei Ampel. Mies ist die Stimmung, schlecht ist die Lage. Wir wünschen schöne Faschingstage. Halt! Was habt ihr für die armen Leute, die so wie ich nichts haben? Essen, trinken, sagt es fix. Die Ampel,
die bringt dir nix. Du musst dir heuer den Fasching schön saufen. Schuldenbremse, dumm gelaufen. Ja, wie sieht es dann aus mit Kita, Schulen und meiner Rente? Kein Geld mehr da, nada niente. Zu allen Wünschen der Bevölkerung heißt es nie. Mit schönen Grüßen der FDP. Keine Sau wird was bekommen, Dienstwagenfahrer ausgenommen. Auch von den Grünen gibt's nichts zu schlemmen. Auch du musst deine Muschel dämmen. Du musst hier raus. Wohin ist mir Wumpe? Denn dorthin muss eine Wärmepumpe. Ja, und gibt's dafür Hilfen? Das ist aber wirklich schwer. Die Kassen, die sind halt leer. Der Grund dafür, ich sage es ganz barsch, ist die schwarze Null von diesen liberalen Mitglied hier aus der Bundesregierung neben mir. Reiß dich zusammen, du Kofo-Fresse, bevor ich mich ganz vergesse. Mach lieber mal, du blöde Ketze, halbwegs vernünftige Gesetze. Nicht so laut, um Gottes Willen, ihr stört den Kanzler hier beim Chillen. Herr Kanzler, von welchem Grund? Phlegma und Gedächtnisschwund? Ich hab den Text vergessen, aber du sollst nicht mehr. Du Bonzenlippen! Schuldensack! Slipperträger! Müsli-Pack! Geizhals! Rumpelbirne! Ihr seid Lügner! Schwätzer! Erbsenhirni! Ihr seid so arm! Ihr seid nicht bio! Und ich bin jetzt mal weg, Olego mio! Halt! So geht das nicht hier! Sonst wird es hier noch öder! Aber es kommen noch zwei. Einer ist Söder. Chaka, ich bin's der Markus, weiße Hai. Und eins sag ich, das Schwarze Meer, das ist mein Dümmel, ja? Was soll das Zeug da? So, möchte gern Poseidon. Ja, und dann so eine Meerjungfrau, ja? So eine Mischung aus Frau und Fisch. Aber ganz blöd, kannst den Bumsen, kannst den braten, du, ja? Ich muss immer den Dreck sauber machen, damit ihr feine Weise her einfach schön ausschaut. Ne? Sei nicht mürrisch, putz lieber gescheit. Du, ich hab da rechts da. Da hab ich gar arg blaue Flecker von der AfD-Krage. Die muss vorweg, nicht aus einer was Sicht. Naja, überall mitmischen wollen und dann sie wieder keiner was merken. Apropos, ich hab da noch so eine grüne Schleimspur, oder du? Wenn die einer sich tut, dann bin ich raus bei den Finanzheilsäulen. Du halt dir mal statt, du hast ja noch so einen gelben Popel in der Nase, den wollte ich auch noch raus. Hör auf, das juckt, Herrschaft! Du, jetzt schau ich mal da hinten auch noch mal, ich hab da auch noch was zum Putzen, ist ja lecker mio. Was? Du hast ja da hinten einen riesigen braunen Fleck. Echt jetzt? Schau noch mal nach. Bist du sicher? Riesengroß und braun. Oh, da bin ich aber leichter, du. Mensch, was? Zu mir haben sie früher mal gesagt, Markus, bei dir kommt die Scheiße vorne raus. We'll be right back.
Da wieder unter Wasser, den macht man hin.